Ich habe an meinem Cupra ja das Problem mit dem Stoßdämpfer, dass der sich bewegt. Zwar wird das Ganze immer schlimmer und bewegt sich vor und zurück. Und nein, das ist nicht das Domlager, sondern das ist der Stoßdämpfer und deswegen habe ich einen neuen bestellt. Und ja, ihr hattet recht, man kann den bei MTS einfach nachbestellen. Ich habe den jetzt gekauft und den werden wir jetzt heute mal austauschen. Dazu muss einmal hier alles gelöst werden, dann diese Schraube hier und dann muss ich den Querlenker unten lösen, dass ich das Ganze tief genug runter machen kann, um das Ganze rauszuholen. Also der Trick hier war es, das Ganze einfach auf das minimalste Restgewinde runter zu drehen und dann geht das Ganze raus, ohne dass ich den Querlenker unten lösen muss, beziehungsweise die Antriebswelle. Weil, wie ihr sehen könnt, geht der Achsschenkel nicht weiter runter. Jetzt werde ich oben noch lösen und dann kommt das Ganze raus. So, das Fahrwerk ist draußen. Jetzt tauschen wir das Ganze mal auf das andere wieder, auf den anderen Dämpfer über. Und dann können wir es wieder einbauen. Das Ganze ist demontiert und ich bin sehr verwundert, was ich hier gefunden habe. Und zwar kleppert das hier.